gute Dirk, was geht ab? Hi Jan, schrauben wir heute, oder? Aber ich will euch mal was zeigen. Ey, Lockdown vorbei, ich konnte wieder zum Friseur gehen. Boah, kann ich diese Mütze weglassen, obwohl die cool ist. Lass auf, sieht immer noch scheiße aus. Alles klar, mache ich. Okay, Mütze wieder auf. So, hast du gerade das Geräusch gehört? Da hat einer eine Flasche aufgemacht. Wer war denn das? Unseren Gast, wir haben heute einen Gast, wir werden euch was präsentieren. Geht leider nicht hier drin, weil der Jan wird das euch kurz zeigen. Ja, hier Trümmerhaufen, dann steht hier das Baby von mir und da vorne steht eine, die hat Ja, das sind diese ganz neuen Simpsons. ja, scheiß weg. Und da steht eine, die hat gerade eine Wabelzimmer gekriegt. Ja, filmt doch nicht zu lang. Wir haben Besuch. Der ist schon wieder weg. Ach, der kümmert sich um Bier. Sehr gut. So, herzlich willkommen. Das ist der Andi von den Simpson-Freunde Biber Gemünd. So, und das ist sein Moped. Genau, da schrauben wir heute was. Gehört der Karton zu dem Moped dazu oder ist das jetzt nur... Keine Ahnung, ich hab's nicht mitgebracht. Keine Ahnung. Ich muss erstmal mein Bier holen. Jetzt macht das alles hier keinen Spaß. Genau. Ich überlasse jetzt das Feld an Andi, weil der hat's mitgebracht. Ach, warte mal, ich muss noch mal kurz dazwischen grätschen, wie ich das immer mache. Lieber Herr Spahn, falls du unser Video siehst, keine Energie in Lockdowns und Tests legen, sondern sieh zu, dass Impfstoff beikommt, dass wir endlich wieder raus können. So, musste nur mal gesagt werden. Und auch wie bei jedem Video, wir haben uns vorher testen lassen, deswegen können wir hier ohne Maske Genau, weil der rumlaufen. Herr Spahn nicht geimpft. Nee, wir sind nicht geimpft, weil der Herr Spahn kommt nicht bei. Doch, Masern, Mumps, Rödeln, ja. Weil ich ja weiß, dass der meine Videos guckt. Sieh zu. Der will halt auch mal tight sein, ne? Deswegen. Was ein Quatsch, so eine Energie in Lockdown, so einen Scheißdreck zu stecken. Impfstoff ist die Lösung. Hör auf, politisch zu sein, lass Unsinn machen. So, und zwar haben wir was Schönes von ZW-Platz geschickt bekommen. Es gibt ja manche DDR-Teile, die sind nicht ganz so optimiert gebaut worden damals. Ja, das sieht man an dem Typ mit der roten Weste. Ja, der kommt gleich auch aus dem Osten, oder? Ja. Ihr seid wieder mal so nett zu mir. Oh, gab 2 Aufkleber dabei. Geil. Geil. Ja. Geil. Was haben wir hier noch Schönes? Sicher, dass das ZW ist und nicht MZ? Nee. Guck mal, eine Einbauanleitung. Oh, eine Einladung. Ja. 2 Schelle. Öffne die Schelle, tausch, schließe die Schelle. Obwohl, Schelle. Kannst du mal das Ich Bild hab mir von 2 mir schöne- weglenken? Die Leute sehen sonst, dass ich was nicht Alkoholisches trinke. Die Das ist hassen ein mich. Wir haben Irish 2 schöne Coffee. Edelstahlschellen mitbekommen. Hier steht auch schon wieder MZ drauf. Nein, ZW. Das ganze Teil ist optimiert. Wir gucken mal in deinem alten Ding hier, was da Sache ist. Ich meine, dieser Luftfluss ist dann nicht so optimal. Die haben Tests darüber gemacht. Bringt ein bisschen was. Soll ich auch ein bisschen besser anhören. Um einfach Da brauchst du nur einen kaputten Auspuff, dann hört sich alles schon super an. Nee, die Luftverwirbelungen werden reduziert und diese Luftströmung soll halt dadurch verbessert werden. Hat sogar eine Filterpatronenhalterung. Gibt es wahlweise mit verschiedenen Modellen. Mittlerweile sogar auch für eine S51 gemacht. Also auch mit einer Strömungsbrücke nennen die das. Top-Teil. Und ja, ich würde sagen, lassen wir im Stegmaßfeld das Ding einbauen. Fangen wir mal an. So, der Meister ist am Werk. Hier nochmal ganz kurz diese Sicherung. Ich will euch das nochmal ganz kurz zeigen. Patrone sitzt da drin, fällt nicht rein. Gut. Werkzeug brauchen wir. Das ist alles. Wir müssen hier nur lediglich den Luftfilter hier runterschrauben. Und laut der Anleitung soll das relativ leicht gehen. Ich habe mir die Anleitung gerade mal durchgelesen. Obwohl, Bilder angeguckt. richtig, weil Falls die Leute nicht lesen können. mehr wie meinen Namen in Schnee klatschen kann ich ja nicht. Das hast du nicht immer gemacht. Ja, weil der Schnee schneller weg war, wie ich klatschen konnte. Da waren sie wieder meine 3 Probleme. Wärst du mal auf der Waldorfschule gewesen. Da mussten wir unseren Namen tanzen. Sag mal, Andi, brauchen wir das noch, die Feder? Nö. Brauchen wir nicht mehr. Also das ganze Gedöns, so wie es ist, können wir uns auf Lager legen. Oder irgend so einem 14-Jährigen, der keine Kohle hat, verkaufen. Können wir wieder irgendwo reinfuschen. Hier ist nochmal die Filterpatrone. Nicht kaputt machen. Die ist ja gülden. Die ist vor allen Dingen mit Vlies. 24 Karat. So, das wäre eine Serienpatrone. So, beide Seiten gleich. Passt. So, jetzt ist natürlich in diesem Set mit enthalten, Andi hat es gesagt, 2
Edelstahl. So, ziehen wir natürlich vorher drüber. So, und jetzt hieß es, man soll das hier aufsetzen und mit beiden Händen ein bisschen zusammenquetschen und knicken. So stand es auf der Anleitung. Und dann nach unten schieben. So. Die haben recht gehabt. Es geht wirklich leicht. Au, Schelle vergessen. Huha. Jetzt hat man die doppelte Arbeit, ne? Ja, weil es so schnell ging, können wir natürlich hergehen und können das Ganze nochmal machen. So, also. Nochmal hier. Leicht zusammenquetschen und dann nach unten schieben. Jetzt geht's nicht mehr wie eine Schelle, ne? Jetzt stimmt das Aufmaß nicht mehr. Scheiße. Nein, ich weiß nicht. Ah, hier jetzt. So. Das war's. Schelle anziehen. Eine hier, eine da. Und dann ankicken. Wollte ich gerade sagen. Wir machen das gerade mal schnell. Bis gleich. Und dann sehen wir uns gleich wieder. So, die Jungs haben das jetzt festgezogen. Hiermit. Tatsächlich passt alles hervorragend. Hiermit. Nur damit. Einzigste Werkzeug, was wir hatten. So. Andi, kick mal an. Mal gucken, wie es sich anhört. Hast du aber auch wie angegossen, ne? Exakt, die Jungs. Hast du mal genau drauf gehalten, damit man das sieht, wie perfekt das passt? Ist schon sehr geil. Ging gleich drauf. Passt perfekt. So, eine Frage, ist es jetzt lauter wie vorher? Ist ja dein Moped, ich weiß Nee, nicht. ich denke, es ist leiser geworden. Ist leiser geworden, das ist ja geil. Ey, weißt du, was das Geile ist? Die Arbeit geht schnell passiert, da haben wir mehr Zeit zum Saufen. Das machen wir jetzt auch gleich. Hoch die Tassen. Am besten, wir gucken dabei Fußball. Wer spielt denn? Eintracht gegen Stuttgart, Rest ist egal. Das ist egal, ja. Normalerweise gucke ich ja nur RB Leipzig, aber okay, ich gucke mal. Dafür hättest du eigentlich eine eigene Schelle verdient, aber jetzt hast du schon beide festgezogen. Eine Respektschelle. Aber eine. Der fährt falsch die Einbahnstraße. Zack. Ist egal. Offenbacher. Also Jungs, danke für die Erklärung, danke für das coole Feature. Und die Zuschauer wissen, ne? Guck mal, Daumen hoch, sonst Daumen ab. Und wir blenden das unten nochmal ein. Simson-Freunde, Biber Gemüt. Könnt ihr abonnieren. Instagram. genau, Instagram auch, Snivelstick. Bleibt uns treu, falls ihr es noch nicht wart. Schönes Wochenende. Bis dann. Tschö.